Wusstest du, dass der höchste Wasserfall der Welt, der Angel Falls in Venezuela, beeindruckende 974 Meter hoch ist? Das ist dreimal so hoch wie die Niagarafälle. Diese majestätischen Wasserströme entstehen, wenn Flüsse über eine Klippe stürzen und dabei spektakuläre Szenarien erschaffen. Aber nicht nur das. Im Jahr 1935 wurde entdeckt, dass der Angel Falls nach dem amerikanischen Entdecker Jimmy Angel benannt wurde. Er suchte nach Gold und fand stattdessen diesen Naturwunder. Außerdem gibt es weltweit mehr als 1500 bekannte Wasserfälle, jeder mit seiner eigenen einzigartigen Schönheit und Geschichte. Wenn du also das nächste Mal einen Wasserfall besuchst, denke daran, du stehst vor einer wahren Naturgewalt.